Hallo, alle. Hallo, ich bin Atulia. Hallo, ich heiße Tisha. Hallo. Hallo. Hallo, alle. Grüße aus Malaysia. Hallo, alle. Hallo, alle. Hallo. Hallo, alle. Hallo, ich bin von den Philippinen. Hallo, alle. Hallo. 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 Hallo, alle. Und Schulde. Hallo. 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 Ich mag die Berge sehr. Deshalb ist mein Lieblingsort der Berg Parang. Mein Lieblingsort ist meine Schule. Hier habe ich alle meine besten Freundinnen. In meiner Stadt gibt es ein Einkaufszentrum, in das ich sehr gerne gehe. Was kann ich sagen? Wir lieben einen zu kaufen. Mein Lieblingsort ist KSSE. Kualubo City Center. Mein Lieblingsort ist Piha. Er ist der beliebste Strand in Auckland. Ich habe viele tolle Erinnerungen dort. Mein Lieblingsort ist mein Garten. Meine Katzen spielen gern dort. Das ist der Garten von meinem Haus. Er ist ein Ort, an dem ich mich sehr verbunden fühle. Ich möchte um die Welt reisen und andere kulturen können lernen. Elamin. Ich habe ja. Ich habe ja. Das war's für heute. Es wartet noch so viel mehr auf uns, wenn das alles erst einmal vorbei ist. Heute. Das Tempolimit. Quatschen. Wunderbar. Lieben. Vertrauen. Gemütlichkeit. Schlafen. Hundemöde. Die Geschwindigkeitsbegrenzung. Kummerspeck. Frieden. Erinnerungen. Strand. Weihnachten. Schokolade. Die Anschlussigkeit. Schmetterling. Lebensmöde. Kreativität. Die Vorfreude. Kaufkino. Freundschaft. Wunderbar. Ausgezeichnet. Na ja, das ist alles. Vielen Dank.